Was ist mit euch? Wollt ihr mich abgenallen? Dann macht's schon, Mann! Wollt ihr mich umnehmen? Wollt ihr mich umnehmen? Schießt doch! Das ist das Einzige, was ihr könnt! Ihr seid Schweine! Gott, verdammte Schweine! Was wollt ihr von mir? Lasst mich verdammt in Ruhe! Lasst mich los, Mann! Leck mich! Ihr könnt mich mal lecken, ihr Arschlöcher! Ihr habt doch gehört, ihr könnt mich mal, ihr Mistbecken! Ihr könnt mich ruhig abzahlen! Ich hab keine Waffe! Ja, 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 ja! Ihr wollt jetzt, Timon, das Ding von hinten reinschieben! So, steh auf, Timon! Verpisst euch mit mir! Läuft die Nummer nicht! Ich will meinen Haar sein! Ohne meinen Haar geh ich nicht! Leg mich doch gleich um, Mann! Pass ihn nicht an! Hörst du, du sollst mein Baby nicht mit seinen Drecksfingern anpacken! Ich hab die Vorantiebe und einen noch ein Baby, aber das willst du nicht nicht wahr! Das, was ich mir vom Keller für euch nicht gefallen, das läuft nicht! Was soll mein kleines Baby dazu sagen, siehst du? Was ich mit meinem Baby mache, so kommt's!